Power Baby! Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute ist Freitag, das heisst, ich habe Krafttraining und ich nehme euch heute mit, zeige euch, was ich mache im Krafttraining, wieso ich das mache und wünsche euch ganz viel Spaß. Let's go! Also, guten Morgen. Guten Morgen. Das ist der Michel, das ist mein Athletiktrainer. Wo befinden wir uns hier? Das sind die Heiligen Hallen, wo nur ausgewählte Athleten ins Training kommen. Nein, Quatsch, natürlich nicht, aber so wie bei der Dario haben wir natürlich das daheim. Wenn du mal rundherum schaust, da innen findest du kein einziges Gerät, weil grundsätzlich der Athlet das Gerät ist. Genau. Sehr spannend. Ja, der Michel und ich sind seit gut 2 Jahren ein Team. Wir haben gerade ein Jubiläum gehabt. Was würdest du sagen? Wir sind verheiratet, oder? Ja, gute harmonische Beziehung, oder? Ja, das heißt. Nein. Also ich wärme mich jetzt auf und dann geht es dann weiter. Also es geht los. Es geht los, ja. Der Sinn des Aufwärmen ist, dass die ganze Muskulatur aufgewärmt wird und dass Verletzungen vorgebeugt werden. Okay, das heisst, ich könnte theoretisch Schnaps trinken, dann bin ich warm. Nein, das ist nur dein innere Warm. Das heisst, du musst deine Muskulatur bewegen. Richtig, also eigentlich tue ich meine Muskulatur bewegen, weil ich meine Gelenkstrukturen, mein Knorpelgewebe wieder mit Flüssigkeit möchte versorgen. Weil ich stehe auf, bin ziemlich trocken, so im übertriebenen Sinn. Und ich glaube keine trockene Faser, die elastisch sein sollte. Schnell bewegen, wenn sie nicht mit Flüssigkeit versorgt ist. Erwärmen wäre das richtige Wort. Aufwärmen ist so ein bisschen, hat sich so ein bisschen, bei uns so ein bisschen eingespielt irgendwie, aber es hat, eben, wenn es ums Warmhaben geht, könnt ihr Schnaps trinken. Ich glaube, die Schwinger machen das noch gerne. Aber es ist nicht der Sinn vom eigentlichen Training, von Erwärmen. Und wir unterscheiden eigentlich von 2 Formen von Erwärmen. Das heisst, wir haben eine allgemeine Erwärmung. Und wir genau das eben dafür sorgen, dass das muskelskeletale System halt wirklich mit Flüssigkeit versorgt ist. Hat die Frage auch noch nicht gestellt? Oi. Grauenhaft. Darum ist das spezifische Erwärmung, weil es ist einfach noch nicht gut. Gott sei Dank hat es kein Gewicht drauf. Was hast du gesagt? Strecken, nicht runtergehen. Die Hanteln reinnehmen. Ja, jetzt wird es langsam. Jetzt hat er den Rang gefunden. Es sind doch 3 Wiederholungen gewesen, dass es langsam so nach der Übung ausgeht, was es sagt. Seht ihr? Es kommt Ruhe rein. Eine leere Hantelstange und er schnauft schon wie ein Iltis. Das ist unglaublich. Ja, das ist, weil ich noch nicht warm bin. Kein Schnaps gehabt. Also, wie ihr jetzt gesehen habt, habe ich gerade eine spezifische Aufwärmübung gemacht und jetzt folgt die richtige Übung. Stand umsetzen und umsetzen. 2-mal. Genau. Wieso mache ich das und für was ist die Übung gut? Wieso machst du das? Das ist stärker wird. Das ist eigentlich eine einfach beantwortete Frage. Aber für was ist die Übung Also gut? grundsätzlich ist mal das Trainingsmittel von der olympischen Langhantel etwas sehr Essentielles, das dich ein Leben lang wird begleiten. Die Langhantel als Trainingsmittel zur Maximalkraftsteigerung oder für eine gute Grundlage muskuläre Ausdauer sicher sehr probat. Plus, ich bewege mich genau in den richtigen Gelenkswinkel, den ich auch habe, wenn ich laufe, gumpe. Weil wir haben immer noch, das Skelett von Dario ist immer noch das gleiche. Ob ich mich jetzt am Trainingsmittel Langhantel bewege oder ich renne auf der Bahn. Es ist immer noch der gleiche Gelenkswinkel, den er im Optimalfall beschleunigen. Und das kann ich auch hier richtig gut 1:1 quasi mit Fremdlast imitieren.
Es ist überhaupt nicht funktionell. Null. Das ist auch gerne so ein Wort in der Industrie, das immer benutzt wird, schon als functional. Das heisst, wir müssen mit Dario dann die Übung, die er jetzt gerade zeigt, auf dem Velo machen. Das geht aber nicht, weil dann ist es ein Piepen Zirkus. Das machen wir nicht. Es sieht alles mega gut aus, ist aber überhaupt nicht zufriedenstellend eigentlich, rein von der technischen Ausführungen her. Es hat immer noch viele kleine Fehler drin, das ist okay, weil die Lasten nicht so schwer sind. Aber immer da lernen. Die technischen Unzulänglichkeiten sind okay, weil erstens die Last von der Intensität her nicht sehr hoch ist und er kann daran arbeiten. Dario ist so geschult worden, nach einer gewissen methodischen Reihe, die wir eigentlich bei allen Athleten, alles was der Sportart implementieren, dass er auch selber merkt, was nicht gut war. Wir schulen eigentlich eher schulen, wie es sich nicht anfühlen sollte, weil dann haben wir eigentlich eine sehr gute Fehlerkultur beim Athlet selber. Der Athlet ist vielleicht 200 Tage im Jahr unterwegs und der Trainer steht nicht nebendran. Da muss der Athlet wirklich fähig sein, das selber zu spüren, was er korrigieren muss. Wenn wir von einer Grundausbildung an der Langhantel reden, bei Athleten aus anderen Sportarten wie Gewichtheben, man darf nie vergessen, Dario ist ein Triathlet. Der muss kein Kraftsportler werden. Ja nicht. Der muss Velofahren, Rennen und Schwimmen. Wieso genau machst du 3 Sportarten auf einmal? Was ist eigentlich los mit dir? Ja, er hat es nicht begriffen. Sonst wäre mir recht langweilig. Fuck, 3 Sportarten. Er soll kein Kraftsportler werden, aber es gehört zu einer probaten Grundschulung. Das ist eigentlich eine Allgemeinbildung für einen Athleten, der olympische Langhantel zu arbeiten. Das ist wie ein Autobillett oder ein ABC-Lehrer oder ein Sprachlehrer. Das gehört einfach dazu. Und von da muss ich mir viel Zeit nehmen. Wir sind bei 2 Trainings pro Woche. Bei Sportarten fremden Athleten, also nicht Gewichtheber, reden wir von der Grundschulung von je nach Talent und je nach Defizit, das es bringen von der Sportart oder Verletzungen, wie der Dario hier angefangen hat. Das ist nämlich so gekommen mit «Meine Schulter ist kaputt». Genau. Haben wir 18 Monate. 18 Monate einfach nur, um das Werkzeug in allen Formen und Facetten zu nutzen, dass wir das Werkzeug in der Toolbox haben. 18 Monate. Und wenn man sich die Zeit nicht nimmt, dann geht man halt lieber an ein Gerät trainieren. Sehr schöne Startposition von Dario, aber auch das ist etwas, was man individuell muss erarbeiten muss, mit jedem Athlet einzeln, weil nicht alle die gleiche Segmentslänge haben. Es gibt sehr wohl gewisse Grundvoraussetzungen, aber meistens nach der Knie, wenn die Stange nach der Knie ist, also, ja, das heisst nach der Kniepassage. Wird sehr individuell, weil halt nicht alle die gleich langen Oberkörper haben, nicht die gleich langen Oberschenkelknochen. Und dann ist halt wirklich, braucht es viel Erfahrung, dass man das den Athleten mitgeben kann, wo sie eigentlich hergehören. Plus kommt dazu, dass sie am Anfang von ihrer Karriere an diesem Trainingsmittel wahrscheinlich Beweglichkeit noch nicht haben. Noch gut. Hilfe. So, bleiben. Jetzt ist gut. Die Hantel war näher, einfach so. Jetzt bin ich auf der Ferse nicht gut. Ja, jetzt ist gut. Haben wir es gesehen? Einen halben Zentimeter weiter rauf geht. Einen halben Zentimeter zu weit unten, dann wäre es auch noch gegangen mit dem Gewicht, aber es ist einfach nicht gut, nicht richtig. Weil mit 100 funktioniert es dann nicht. Und es kommt dann halt wieder der Moment, wo der Dario 100 Kilo wird müssen umsetzen muss. Das er problemlos kann, von seinen Kraftfertigkeiten. Aber wenn halt die technischen Fertigkeiten zu wenig gut sind, dann geht es nicht. Und im schlimmsten Fall macht er sich noch weh dabei. Und das wäre absolut das Dümmste. Weiter runterbremsen. Sieht gut aus. Auch da nicht gut genug. Nicht gut genug.
streng, Dario. Von 1 bis 10, 5 von 10. Hey, aber Kind, das sind 12 Kilo Kügel. Ja, das ist nicht das Gewicht, das es streng macht, sondern die Wiederholungen. Ah, wirklich nur die Wiederholungen? Ja, die Übung an sich selber. Bewegung, Koordination, alles das. Jetzt wird es interessant. Ist okay, aber geht noch besser. Neue Runde von diesen Übungen, von diesen 3. Und dann letzte 2 Teilübungen. So, liebe Leute, jetzt seht ihr, wie man einen Schwingen massieren. Svenja, willst du etwas dazu sagen? Nein. Was sagst du dazu, Mischa? Das ist, wenn der Trainer zu schwach ist, mit den Händen zu arbeiten. Gewisse Säugetierarten, wie Walfisch, kann man nur so behandeln. Also, der 3er-Zyklus ist vorbei. Jetzt kommen die letzten 2 Teilübungen. Die eine Übung ist zugbreit und die andere Übung ist noch rumänisch adaptiertes Lastheben. Wie ihr seht, ich bin weit weg von Perfektion, aber ich gebe mein Bestes und habe noch viel Raum zur Verbesserung. Jetzt noch 2 Sätze von dieser Übung und dann geht es schon an die letzte Übung. So, der Dario hat jetzt hier am Schluss noch schnelle Bewegungen an der Langhantel. Das sind Züge. Bei uns sind es echt, das ist echt wie ein Lastheben, aber es hat eine Geschwindigkeitsentwicklung drin. Da brauchen wir eigentlich wirklich die Schnelligkeit trainieren. Schnelligkeit kann ich nur aber einem guten Maximalkraftniveau entwickeln. Also fehlt mir die Maximalkraft, kann ich eine Geschwindigkeit daraus entwickeln. Darum arbeite ich ja viel länger in der Trainingsphase, um Maximalkraftfertigkeiten auszubilden, als ich sie dann nutzen kann, um effektiv Schnellkraft auszuprägen. Wenn ich Schnellkraft möchte trainieren, kann ich das eben nicht lang machen, weil grundsätzlich muss ich schwere Lasten für eine kurze Zeit schnell bewegen. Oder ich lehre halt Lasten, die so im submaximalen Bereich sind, mit extrem viel Bewegungsgeschwindigkeit zu trainieren. Das kann ich natürlich auch dann in einer anderen Phase einsetzen, wo halt die Belastungsstrukturen nicht so hoch sind. Also dort hat ich nochmal eine Möglichkeit, man kann da natürlich noch viel mehr weiter ins Detail gehen. Killenmol im Durchlauf, das ist nicht alles schlecht und wir sagen, es sei schlecht, wir sind einfach extrem pingelig, was Bewegungsqualität angeht. Ich habe mit dem Dario nach so einem Training kann ich dann noch Züge machen, die gut sind und eine funktionelle Anpassung irgendwo können entstehen. Weil die Bewegung ist gut genug für das. Sie ist nicht perfekt, darum müssen wir es auch im Weiteren korrigieren. Das gibt dann eigentlich, wir reden auch viel darüber, man schreibt auch viel darüber, das langfristig nachhaltige Training. Beim Dario seine Karriere geht noch ein Zeitchen und auch nach der Karriere gibt es noch das Leben und das sollte er auch nicht komplett zerschossen sein und das wäre halt unglaublich wichtig, dass man die Athleten halt auf ein Niveau bringt, wo sie auch nachher mit 50 kein künstliches Hüftgelenk brauchen und ihren Kind auf dem Spielplatz nachsäckeln können.
Mischa, jetzt kommt die Frage der Fragen. Wir haben es gesehen, ich habe ein Mätteli unter meinen Füßen gehabt. Wieso habe ich keine Gewichtheberschuhe an? Obwohl ich Gewichtheber mache, auf eine Art und Weise. Du bist ein Lauch. Für Lauch gibt es noch keine Gewichtheberschuhe. Nein, es ist ganz einfach. Gewichtheberschuhe ist bereits eine Spezialisierung am Trainingsmittel der Langhanteln. Und die braucht es bei dir nicht, weil du bist kein Kraftsportler, das haben wir vorher angetönt, du bist ein Triathlet. Okay? Irgendwann wird der Gewichtheberschuh zum Sicherheitselement. Genau. Das heisst, wenn irgendwann mal 90 Kilo anfängst Stand umsetzen, irgendwie so 85 Kilo richtig kannst umsetzen, wenn irgendwann in diese Sphäre kommst oder in die Sphäre von Körpergewicht reissen, spätestens dann ist der Schuh integriert, weil er Teil von der Technik wird. Ja, es ist kein Springen, es ist kein Gumpen, wenn ich meine Füße von einer Hüftbreite auf eine Schulterbreite Stand setze. Es ist mehr durch die Streckung bin ich auf dem Vorfuß und dann setze ich meine Füße. Ich muss möglichst schnell den Anker setzen, dass ich wieder fest bin am Boden, wenn die Langhanteln, V-, weil in der Schule aufgepasst hat, der Fensterplatz ist nicht gut in der Physik. Genau. Wenn sie kommt, muss ich parat sein. Ich muss in einer optimalen Position sein. Und die Schuhe das absichern, weil Ferse leicht erhöht ist und es verhindert, dass ich Kind runterkippen kann. Was wir machen mit dem Mätteli ist, wir unterstützen die Ferse auch. Ich habe trotzdem den Fuß auf der ganzen Fläche belastet. Ich bin nicht da vorne. Das mache ich im Bewegungsablauf, wo ich rauf, kippe und wieder runter, wenn ich auch rennen und mein Fußgelenk bewegen oder ich will kumpen und den Sprung absorbieren, bewege ich sie auch. Was der grosse Benefit ist natürlich für einen Läufer oder auch für eine Spielsportart, Füße ist immer der erste Kontakt zum Boden. Das heisst, egal wie gross und stark am Darius die Bizeps ist, Bizeps sagen, braucht es eben nicht, das ist gut für den Miss-Feuerwehr-Katalog 2027. Also egal wie stark der Dario oben ist, die Oberextremitäten oder die Unterextremitäten sind, wenn der Fuß nicht gesund ist, also die Fußwölbung nicht wirklich kann schaffen. Wenn einer mit Senk und Plattfuß unterwegs ist und muss rennen, dann werden Knieprobleme kommen. Also ist echt der gesunde Fuß etwas vom Allerwichtigsten, rein schon von der Prophylaxe her. Mit dem Mätteli kann ich sehr wohl mit der ganzen Fußmuskulatur spüre ich eben, weil der Schuh übernimmt dann zu fest den Job vom Fuß, weil er fast auf Autopilot geht. Im Rennen, im Triathlon kennen wir das. Lieber einmal barfuß säckeln, geht einen gesunden Fuß als mit den Schuhen. Also da immer wieder einbauen, vielleicht auf einem weichen Untergrund, auf einer Wiese, am besten eine ohne Scherben am See. Ein gesunder Fuß ist etwas am Wichtigsten und da kann ich echt beides abdecken. Ich habe die Sicherheit beim Gewichtheben, dass ich mit den Fersen nicht hinauskippe und mich komplett verliere. Ja. Und dann die Last auf mich wirkt, was fatal wäre. Ich brauche Sicherheitselemente noch nicht vom Gewichtheberschuh, weil die Lasten noch nicht so hoch sind im Moment, weil man das ja gar nicht braucht, du bist ja kein Kraftsportler. Ich habe mal ein Fußbuch geschrieben. Genau. Das ist eigentlich das ist der springende Punkt. Also, habe ich einen schlechten Fuß, kann ich oben noch so baff sein, ich kann es nicht ummünzen. Oben Hui, unten Pfui. Bringt nichts. So, liebe Leute, also ich mache ein Outro hier aus dem Trainingslager aus Lanzarote. Ich verlinke in der Videobeschreibung die Webseite von Mischa. Gruß von ihm. Es ist noch nicht ganz vollständig, weil er einfach so viel zu tun hat mit uns Athleten, insbesondere mit mir. Dazu noch das Fußbuch von meiner Mutter, ist auch in der Videobeschreibung. Ja, in diesem Sinne ist das Video vorbei. Wenn es euch gefallen hat, gebt einen Daumen hoch, abonniert den Kanal, wenn ihr nichts verpassen wollt, und aktiviert die Glocke. Ja, dann sehen wir uns beim nächsten Video, Trainingsvideo von Lanzarote. Dann sehen wir, wie mein Formstand aktuell aussieht. Nicht vergessen, wie immer, sexy bleiben.